Ist Vici Properties jetzt im Januar 26 ein gutes Investment? Dieser REIT hat ja Top-Vermietungsobjekte in Las Vegas und vermietet Hotels und Casinos an Betreiber von MGM Grand und Caesars, die unter anderem in Las Vegas ja führend sind für ihre bekannten Casinos, die ihr bestimmt schon mal gesehen habt. Der Aktienkurs von Vici Properties läuft seit Jahren eigentlich auf einem Seitwärtstrend, obwohl sie immer profitabler werden, und aktuell sind wir wieder auf einem recht niedrigen Niveau. Wir schauen uns heute an, ob das Unternehmen ein gutes Investment ist, auch langfristig, was die aktuellen Herausforderungen von Vici sind, wie ist das Geschäftsmodell, wie ist die aktuelle Lage. Wir schauen aber auch auf die Profitabilitätskennzahlen, auf die Sicherheitskennzahlen, auf die Belohnung für uns als Aktionäre in Form von Dividenden, auf die aktuelle Bewertung und was der Fair Value wäre der Vici Properties. Und dann vergleichen wir die Vici Properties noch mit Wettbewerbern und führen eine Analyse durch im Vergleich zu den Wettbewerbern. Wie immer ist das hier auch keine Anlageempfehlung. Ich analysiere Aktien mit euch und ihr entscheidet bitte selbst, in was ihr investiert und was ihr mit eurem Geld macht. Und da ich in dieses Video wie auch in alle meine anderen Videos enorm viel Arbeit reinstecke, aber auch viel Freude dran habe, freue ich mich besonders über ein Gefällt mir von euch. Das motiviert mich nämlich ungemein, neue Videos zu drehen. Und abonniert auch gerne meinen Kanal, wenn ihr keine weiteren Analysen von mir verpassen wollt. Vici besitzt kein kleines Spezialportfolio, sondern ein breit verteiltes Immobiliennetzwerk in den USA. Konkret sind es 54 Gaming-Destinationen, also Casinos und Resorts dazu. 39 weitere Erlebnisimmobilien haben sie auch noch und zusätzlich 4 hochwertige Golfplätze. Das sorgt für eine geografische Streuung, stabile Mieteinnahmen und reduziert auch das Klumpenrisiken auf Einzelstandorte. Dennoch wirkt die Vici auf einzelne Betreiber schon stark konzentriert, vor allem auf MGM und Caesars. Wichtig ist aber, dass diese Konzentration die Mieter betrifft, nicht die Immobilien selbst. Diese 54 Gaming-Immobilien sind in 23 Metropolregionen und 15 US-Bundesstaaten verteilt, von Las Vegas bis auch in regionale Märkte. Dazu kommen über 120 Quadratfuß Fläche, tausende Hotelzimmer, Casinos, Konferenz-, aber auch Entertainmentflächen. Vici ist dabei ein Klassiker Net-Lease Suite, sogar ein Triple Net-Lease Suite. Es gibt dabei 3 verschiedene Stufen, Single, Double und Triple. Und bei Triple ist das maximal mieterlastig. Das heißt, Vici kann nahezu alle Kosten an die Mieter abdrücken. Grundsteuer, Versicherung, Instandhaltung, laufende Betriebskosten und auch die meisten Reparaturen. Und Vici selbst erhält dazu im Gegenzug halt eine vertraglich festgelegte Miete, meist auch mit jährlichen Steigerungen schon vertraglich eingepreist und extrem langen Laufzeiten der Mietverträge von mehreren Jahrzehnten. Das Ergebnis daraus sind halt stark planbare Cashflows, geringe operative Risiken, dass was kaputt geht und so weiter und eine Struktur, die halt perfekt auf stabile Dividenden ausgelegt ist. Da sie überwiegend auf Casino-Immobilien auch fokussiert sind, macht das 88% der Umsatzanteile aus. Rund 11% kommen noch dazu und zählen zu den Erlebnisimmobilien. Die Golfplätze sind echt nur so ein kleines Schmankerl on top, die bringen nur ungefähr 1% Umsatzanteil und spielen damit eher eine Nebenrolle. Ja, bei den Mieter-Tenants ist Vici wirklich sehr stark konzentriert, denn rund 74% der Mieteinnahmen, also knapp 3/4 der Mieteinnahmen, kommen von 2 Tenants, von MGM und von Caesars. Und wichtig ist aber die Einordnung, dass alle anderen Betreiber unter 10% Tenant-Anteil ausmachen. Darunter der Venetian, das ist auch noch recht bekannt, Great Wolf Resorts, Kalahari. Also Vici setzt auf wenige, aber sehr große und kapitalkräftige Mieter in dem Fall. Und diese Mieter haben auch extrem lange Mietverträge. Die initiale Laufzeit, die läuft oft 15 bis 32 Jahre. Dazu kommen dann Verlängerungsoptionen von bis zu 30 Jahren. Im Schnitt ist das Portfolio für rund 41 Jahre abgesichert. Das sorgt dann halt echt für lange Cashflows und stabile Cashflows. Und der Vorstand zeigt sich für den weiteren Verlauf der Vici auch eigentlich recht optimistisch, denn der CEO Edward Pitoniak, der zeigt sich im Q3-Bericht ziemlich selbstbewusst, aber auch kontrolliert. Er sagt, dass Vici weiter wächst mit 5% Adjusted Funds from Operations je Aktie. Die Aktienanzahl steigt dabei aber nur moderat und das ermöglicht jetzt auch die 8. Dividendensteigerung in Folge. Und sie haben jetzt auch den 14. Mieter als Tenant gewonnen. Also sie konzentrieren sich auch weiterhin stark auf ihre großen Casino-Betreiber, aber erweitern dennoch ihr Portfolio. Ja, warum kommt bei so einem starken Unternehmen denn jetzt der Aktienkurs nicht so richtig aus den Puschen? Ja, da gibt es mehrere Gründe.
Das hat jetzt weniger mit dem Unternehmen selbst zu tun, sondern vor allem mit dem Umfeld. Wir haben ja noch recht hohe Zinsen in den USA, sind zwar jetzt gerade im Dezember auch durch die Zinssenkung wieder um 0,25 Basispunkte gesenkt worden, aber immer noch sind die höher als bei uns in Europa, zum Beispiel als in Deutschland. Diese hohen Zinsen belasten halt die REITs derzeit, weil Refinanzierungen halt teurer sind, die Bewertungen sinken dadurch und Deals werden teilweise auch verschoben. Dazu kommt eine begrenzte kurzfristige Wachstumsfantasie, dass Vici halt nur solide wächst von 4 bis 6% Adjusted Funds from Operations. Der Markt erwartet aber mehr Dynamik darin. Die Tenant-Konzentration von MGM und Caesars wird auch für viele Anleger als Risikofaktor gesehen, obwohl diese Mieter ja stabil sind, also auch operativ stabil sind. Außerdem preist der Markt auch Sorgen um Konsum und Freizeit mit ein und REIT-ETF-Abflüsse erzeugen auch noch zusätzlichen Verkaufsdruck. Also unterm Strich, das ist eher so ein makroökonomisches, schwieriges Umfeld und Bewertungsdruck, aber jetzt nicht direkt ein operatives Problem, was bei Vici herrscht. Und um das jetzt nochmal zu verdeutlichen, gehen wir jetzt mal wirklich auf die Geschäftszahlen ein. Und zuallererst betrachten wir die tatsächliche Profitabilität der Vici. Und für die Profitabilität ist ja vor allen Dingen bei REITs der Adjusted Funds from Operations entscheidend. In Vici steigert den operativen Cashflow kontinuierlich. Das Adjusted Funds from Operation liegt bei rund 2,5 Milliarden Dollar und je Aktie wächst es mit rund 6% pro Jahr. Gleichzeitig wächst aber auch das Portfolio mit. Die bewirtschaftete Fläche ist in den letzten Jahren auch deutlicher gestiegen, aber ein bisschen langsamer als der Cashflow. Also sie wachsen jetzt nicht über die Masse, sondern über qualitative, rentable Assets und eine lange Laufzeit. Wie werden wir denn als Aktionäre durch ein Investment in die Vici belohnt? Deswegen schauen wir als allererstes mal auf die Dividende. Das ist wohl der wichtigste Fakt, warum wir Aktionäre in die Vici investieren. Vici bietet aktuell eine Dividendenrendite von 6,5% an. Das ist schon über dem REIT-Durchschnitt, aber noch wichtiger ist das Wachstum. In den letzten 12 Monaten wurde die Dividende um 4% erhöht. Über 5 Jahre liegt das durchschnittliche Wachstum bei gut 7% im Jahr. Und seit dem Börsengang 2018, also länger ist die Vici Properties noch nicht eigenständig an der Börse, da wurde die Dividende jedes Jahr gesteigert, ohne Senkung, ohne Gleichbleiben, 6 Jahre in Folge. Die Ausschüttungsquote auf den Adjusted Funds from Operations liegt bei rund 77%. Das ist für ein Net Lease REIT noch ziemlich konservativ, weil REITs sind ja dazu verpflichtet, den Großteil ihrer Einnahmen auch auszuschütten. Das lässt aber auch Spielraum für weitere Erhöhungen und damit sind sie noch nicht an irgendeiner Grenze angekommen. Das passt aber auch zur Strategie, planbare Cashflow statt aggressive Ausschüttung und trotzdem Spielraum für weitere Steigerungen. Ja, bei normalen Aktien werden wir ja auch durch Aktienrückkäufe belohnt. Das ist bei REITs ein wenig anders. Denn REITs kaufen in der Regel keine eigenen Aktien zurück, sondern geben welche aus, wenn es sich lohnt und der Preis stimmt. Die entscheidende Frage bei REITs ist nicht, ob sie Aktien ausgeben, sondern wann. Und das ist halt der Fall, wenn der Aktienkurs über dem inneren Wert liegt. Dass das Adjusted Funds from Operations je Aktie weiter wächst und die Ausschüttungsquote moderat bleibt. Das sind dafür die Voraussetzungen, dass ein REIT überhaupt eigene Aktien neu ausgeben sollte. Aber genau das sehen wir auch gerade bei der Vici, denn der Kurs liegt bei 27,80 $ und der geschätzte Net Asset Value, der liegt bei 31 bis 32 $. Der liegt also oberhalb des aktuellen Kurses. Und die Guidance des Adjusted Funds from Operations, die steigt auch weiter. Die Dividende ist mit 75 bis 77% Payout auch gut gedeckt und die Verschuldung bleibt stabil, das sehen wir auch gleich noch. Und warum kann das dann für Aktionäre sinnvoll sein, dass die Vici Aktien ausgibt? Wie profitieren wir denn jetzt davon? Also, weil Vici Immobilien mit 7,5 bis 8,5% Cash Yield kauft, während die Equity-Kosten für die Ausgabe neuer Aktien, mit denen sie diese Immobilien kaufen, nur bei 6 bis 7% liegen. Das heißt, wir haben einen positiven Spread und dadurch steigt der Adjusted Funds from Operations je Aktie und damit auch das Potenzial, dass weitere Dividendensteigerungen an uns ausgeschüttet werden. Dann schauen wir mal auf den Kurswachstum und den Total Return auf die letzten 5 und auf die letzten 10 Jahre. Und hier sieht man deutlich, wie ausschlaggebend die Dividende dafür ist. Denn über rund 8 Jahre in dem Fall liegt der Gesamtertrag inklusive Dividenden bei knapp 110% Total Return. Ohne Dividenden hätten wir nur einen Kursgewinn von 50% erreicht. Noch deutlicher wird es auf 5 Jahre. Mit Dividenden kommt Vici auf 40% Total Return und ohne Dividenden hätten wir ungefähr 9% Kurs plus. Also Vici ist jetzt keine Kursrakete, es ist so ein
Total Return Gesamtpaket, wenn man auf hohe Dividenden setzt. Sehr ausschlaggebend für REITs ist auch immer die Sicht auf die Verschuldung und wie operativ stark die VICI oder andere REITs aufgestellt sind. Deswegen schauen wir jetzt echt mal auf die Verschuldung. Und die Nettoverschuldung liegt bei dem 5,3-fachen EBITDA. Bei einem anderen Unternehmen würde ich jetzt sagen, das ist hoch. Bei REITs ist es allerdings noch so im Rahmen, weil die alle ungefähr in dem Bereich liegen. Also ist jetzt auch nicht übertrieben hoch. Das heißt, rein rechnerisch würde das Unternehmen in über 5 Jahren seine Schulden tilgen können. Die Bilanzstruktur ist relativ stabil, denn der Debt-to-Assets-Wert, also inwieweit die Immobilien verschuldet sind, der liegt bei 37% und der ist sogar leicht gesunken in den letzten Jahren. Die Zinsdeckung ist auch noch wichtig und seine Zinskosten kann VICI ungefähr 4-mal mit dem operativen EBIT derzeit decken. Bei einer durchschnittlichen Verzinsung von rund 4,5%, was sie an Kreditzinsen zahlen, liegen sie aktuell und sie haben ein Investment Grade von BBB-. Ist schon noch in einem sicheren, guten Bereich, würde ich mal sagen. Wenn ihr euch auch für die REITs interessiert, dann kann ich auch das Tool, mit dem ich hier für das Video die Recherchen überwiegend gemacht habe, AllREITs, echt empfehlen, weil die halt für REITs spezialisiert sind. Man hat hier einen Score, der REITs miteinander vergleicht und bewertet. Man sieht die ganzen Kennzahlen, die für REITs halt relevant sind. Price zum Adjusted Funds from Operations. Man sieht die Dividendenentwicklung, aber auch REIT-spezifische Kennzahlen. Wie hier den Adjusted Funds from Operations, total, aber auch pro Aktie, inwieweit die Aktien verschuldet sind im Verhältnis zu ihrem Assetwert, die Entwicklung der vermietbaren Fläche, die Belegungsquote, wie viel Prozent der größte Tenant ausmacht. Ein paar weitere Kennzahlen kann man sich durchforsten. Man sieht die Diversifikation pro Land. Ja, die Seite ist halt speziell für REITs ausgelegt und ich habe euch da jetzt auch einen Promocode organisiert und zwar bekommt ihr über den Promotion-Code Nicole 10 off, also OFF mit 2 F, 10% Rabatt. Ich habe euch den Link dazu auch mal direkt unten in den ersten angehefteten Kommentar und in die Videobeschreibung gepackt. Ein weiterer wichtiger Sicherheitsfaktor bei REITs ist immer die Auslastungsquote, also die Belegungsquote der Immobilien, wie viel davon vermietet ist. Und die liegt bei VICI über viele Jahre bei 100%. Also alle Immobilien sind vollständig vermietet und das über ein Portfolio von über 90 Objekten hinweg. Gleichzeitig bleibt die Tenantstruktur hier jedoch konzentriert. Der größte Mieter macht halt 39% der Einnahmen aus. Das ist jetzt kein klassischer Diversifikationssuite, sondern ein Modell halt mit diesen wenigen sehr großen Betreibern. Aber die Mieter sind halt langfristig gebunden, finanzstark und operieren auch an diesen Premium-Standorten wie Las Vegas. Ja, ist die VICI denn jetzt aktuell teuer, günstig oder fair bewertet? Als allererstes sehen wir mal auf den KGV und der ist nicht so wichtig, liegt aber bei 10,7. Noch wichtiger ist aber der Preis zum Adjusted Funds from Operations und der liegt aktuell bei 12. Aber im historischen Durchschnitt liegt der so bei 14,7. Also im Vergleich zum historischen Durchschnitt der VICI sind wir gerade günstiger bewertet. Aber jetzt schauen wir nochmal auf das Fair Value, was denn eigentlich das Upside oder das Downside-Potenzial bei der VICI wäre. Ja, und hier sehen wir auch ein ähnliches Bild. Wir haben ein moderates Upside-Potenzial. Also wir sind leicht unterbewertet. Investing Pro sieht den fairen Wert von VICI bei rund 30 bis 31 Dollar. Das sind die Berechnungsmodelle, die verschiedene Kennzahlen halt auswerten und der aktuelle Kurs steht bei 28 Dollar. Wir haben also hier so ein moderates Upside-Potenzial. Also bei REITs sind auch diese Adjusted Funds from Operations und Funds from Operations basierten Kennzahlen entscheidend, diese Werte in diesem blauen Bereich. Die sagen halt genau das voraus, was auch hier der Fair Value eigentlich ist. Also hier sind alle Kennzahlen relativ ähnlich. Die Analysten, die sehen sogar ein Kursziel von 35,73 € voraus und damit ein noch höheres Upside als die Berechnungsmodelle. Kurzer Einschub. Auch heute möchte ich euch wieder meinen Kooperationspartner Investing Pro vorstellen. Das ist das Subscription-Modell von Investing.com. Und die bieten neben der Screener-Funktion auch noch KI-basierte Analysen, um Aktien herauszufischen, die das Potenzial haben, die Indizes outzuperformen. Es gibt diverse Strategien und wir schauen heute mal auf die Hidden Champions Deutschland. Diese KI-Strategie, die sucht gezielt nach unterbewerteten Titeln mit robusten Fundamentaldaten und der Fokus liegt hier auf dem Value-Segment. Monatlich wird das neu gewichtet und neue Aktien finden hier den Weg hinein, die das Potenzial haben, halt outzuperformen. Ja, jetzt für den Monat Dezember haben wir zum Beispiel die Daimler Truck dabei, Fresenius, aber auch die SAP oder die Talanx. Also sehr interessant, jeden Monat wird das neu gewichtet. Es fliegen auch Aktien raus, die mal das Potenzial hatten, aber jetzt halt nicht mehr so profitabel angesehen werden oder nicht mehr so lukrativ, besser gesagt. Schaut echt mal rein, das Tool ist wirklich nützlich,
Und ich habe euch auch in meinen ersten angehefteten Kommentar einen Affiliate-Link von mir platziert. Darüber bekommt ihr nochmal 15% extra über meinen Link. Aber um zu bewerten, wie gut die VG Properties wirklich dasteht, vergleichen wir sie jetzt mal mit Wettbewerbern, die in einem ähnlichen Umfeld aktiv sind. Und da gibt es tatsächlich gar nicht so viele. Ich habe jetzt mal die wichtigsten mit aufgenommen. Das sind zum einen Gaming und Leisure Properties. Das ist nämlich der einzige direkte Wettbewerber in einer rein Gaming- und Casino-Struktur, also überwiegend mit Gaming und Casino ausgerichtet und auch ein Triple Net Lease Suite. Der konkurriert halt direkt um die gleichen Betreiber, dieselben Immobilientypen und hat auch ähnliche Renditeprofile. Dann habe ich nochmal EPR Properties mit aufgenommen. Das ist auch ein REIT für Freizeitaktivitäten und Erlebnisimmobilien, zum Beispiel Freizeitparks oder Kinos oder auch Skiresorts, also so andere Tourismus-Freizeitsachen eher. Und dann habe ich euch als Vergleich nochmal die Realty Income mit draufgepackt. Der REIT ist halt in einem ganz anderen Umfeld, mehr im Retail aktiv, aber das ist halt nun mal der bekannteste REIT, den ihr vielleicht auch schon kennt, und dann habt ihr da einen guten Anhaltspunkt, wie auch VG und die anderen sich so im Verhältnis zu Realty Income bewegen. Und dann starten wir mal rein und vergleichen mal die Kennzahlen miteinander. Den größten Wachstum im Adjusted Funds from Operations im Schnitt in den letzten 5 Jahren hatte EPR Properties. Sie hatten ein Wachstum von 13%. VG liegt hingegen nur auf dem zweiten Platz mit 6,5%, Realty Income mit 4,3% auf dem dritten Platz und Gaming und Leisure, die hatten am wenigsten Wachstum von nur 2,9%. Wer schüttet denn die höchste Dividendenrendite aus? Ja, das ist derzeit Gaming und Leisure Properties mit 7,4% aktueller Dividendenrendite. Auf dem zweiten Platz ist EPR Properties mit 6,9%. Die waren aber auch schon mal höher, weil der Aktienkurs recht gestiegen ist. Und VG Properties hat nur 6,5%, Realty Income liegt mit 5,5% noch darunter. Das Dividendenwachstum ist bei EPR Properties allerdings am höchsten und beträgt auf die letzten 5 Jahre im Schnitt 19,26%. Das ist schon recht hoch, sie hatten aber auch während der Corona-Zeit mal gekürzt. VG Properties ist hingegen stabiler durchgekommen und hat jedes Jahr erhöht und erreicht eine Steigerung der Dividenden in den letzten 5 Jahren von 7,13% und landet auf dem zweiten Platz. Gaming und Leisure Properties hatten nur um 4,63% gesteigert und Realty Income um 2,97%. Die Ausschüttungsquote auf den Adjusted Funds from Operations, die ist auch bei der EPR Properties derzeit am geringsten mit 70,1%, haben die noch den größten Spielraum. Aber alle sind hier so in einem recht moderaten Niveau und keiner davon ist noch nicht zu hoch. Denn VG Properties hat hier 76,9%, Realty Income liegt ungefähr gleich auf mit 76,3% Ausschüttungsquote und Gaming und Leisure Properties schütten ein bisschen mehr aus, 81% auf den Adjusted Funds from Operations. Beim Verschuldungsgrad auf die Assets, also wie viel Prozent der Assets durch Schulden finanziert sind, da steht VG am solidesten und am besten da. Denn sie sind nur mit 36,7% verschuldet. Der zweite Platz geht dann an Realty Income mit 40,2% und EPR Properties ist mit 49,9% schon fast die Hälfte verschuldet und Gaming und Leisure Properties mit 56,3% hat mehr als die Hälfte der Immobilien durch Schulden finanziert. Bei der Belegungsquote sind sowohl VG als auch Gaming und Leisure Properties zu 100% belegt, das heißt, zu 100% sind die Objekte vermietet. Besser geht's nicht. Und EPR Properties haben aber auch 99%, das ist auch immer noch ein super Wert. Realty Income sind hier sogar ein bisschen schlechter mit nur 98,7%, obwohl das immer noch gut ist. Ja, mit welchem der Unternehmen hätten wir denn jetzt den größten Total Return in einem Investment über 5 Jahre bekommen? Ja, das ist die EPR Properties. Hier hätten wir Kursgewinn plus Dividende und damit ein Total Return von 92,9% erreicht. VG Properties liegt nur auf dem zweiten Platz, damit hätten wir 39,4% erreicht. Knapp darunter Gaming und Leisure Properties mit 34% und mit Realty Income tatsächlich nur 24,9%. Und wie sind die anderen jetzt so bewertet? Wer ist denn jetzt der teuerste und der günstigste? Schauen wir da mal rein. Also hier sind alle ziemlich ähnlich. VG Properties ist ja mit dem Preis zum Adjusted Funds from Operations von 12 bewertet, Gaming und Leisure Properties noch ein bisschen günstiger mit 10,9, EPR Properties ist am günstigsten bewertet mit 10,1 und am teuersten bewertet ist die Realty Income mit 13,6. Und wo sehen jetzt die Berechnungsmodelle von Investing4 das höchste Upside-Potenzial und wo sehen die Analysten das höchste Potenzial?
Ja, das ist tatsächlich relativ ähnlich bei Gaming und Leisure Properties, aber auch bei der Vici Properties. Ein bisschen höher ist es noch bei Gaming und Leisure Properties, deswegen habe ich den mal als Gewinner eingezeichnet. Hier sehen die Analysten 26,5% Aufwärtspotenzial und die Berechnungsmodelle ein Fair Value Upside von 14,4%. Vici Properties haben ein ähnliches Potenzial der Analysten von 26,2% Upside. Aber die Berechnungsmodelle sehen halt nur 9,6% Upside, deswegen ist das hier auf dem zweiten Platz. Bei EPR Properties, da sehen die Fair Value Berechnungsmodelle sogar ein Downside, also hier wird eine Überbewertung berechnet und laut Analysten sehen wir aber noch ein Aufwärtspotenzial von 11,3%. Bei Realty Income sehen wir in beiden Kennzahlen ein kleines Aufwärtspotenzial. Die Berechnungsmodelle sehen auch ein Aufwärtspotenzial von 2,5% und die Analysten sogar ein 6%iges Potenzial. Ja, dann komme ich mal zum Fazit zur Vici Properties, denn unterm Strich ist das ein spannendes, aber sehr klar konzentriertes Unternehmen im High-Premium Casino- und Hotelbereich. Das Portfolio besteht aus richtig hochwertigen Casino- und Erlebnisimmobilien, die auch weltweit bekannt sind. Das liegt auf einzigartigen Standorten und stabilen Triple-Net-Lease-Mietverträgen. Operativ ist das Modell ziemlich planbar, strukturiert und klar auf Cashflow halt ausgelegt. Es gibt diese hohe Tenant-Konzentration auf MGM und Caesars mit knapp 75%. Das ist jetzt kein Nebenthema, aber es sind halt Top-Mieter, die sind finanzstark. Da ist man langfristig irgendwie gebunden und die sind auch tief in diese Standorte verwurzelt. Und das Risiko besteht zwar auf der einen Seite, aber so richtig glaube ich an dieses Risiko auch nicht, denn es ist schon ganz gut abgesichert. Der Aktienkurs kommt jetzt seit Jahren nicht so richtig aus den Puschen. Er bewegt sich immer wieder seitwärts auf Berg- und Talfahrt. Aber die Rendite von Vici kommt daher auch immer aus dem Kaufkurs ganz gut zustande. Weil immer dann, wenn die Vici gerade mal wieder günstiger ist, dann kauft man sie natürlich auch zu einer höheren Dividendenrendite. Und jetzt sind wir gerade wieder auf einem etwas niedrigeren Niveau. Das heißt, jetzt lohnt sich ein Investment in die Vici wieder ein bisschen mehr als vielleicht noch vor einem halben Jahr. Man kann aber damit keine Kursrakete in sein Portfolio holen. Es ist ein verlässlicher Dividendenwert, ein REIT, der tut, was er soll, schüttet Dividenden aus, aber keine Kursrakete. Die Konkurrenten sind auch ganz interessant. Vor allen Dingen EPR Properties ist noch mal ein bisschen mehr auf andere Freizeitaktivitäten ausgerichtet, Freizeitparks, Skiresorts, Bowlingbahnen. So, ist natürlich auch ein bisschen kritischer, wenn dann mal wieder so eine Zeit wie die Corona-Zeit einbricht, wo wirklich die Freizeit in den Keller geht. Das hat EPR Properties dann auch ganz schön zu spüren bekommen. Aber ist auch ein echt interessantes Unternehmen und die sind auch in letzter Zeit richtig gut gelaufen. Ja, also ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Ihr habt Mehrwert daraus mitgenommen. Schreibt mir gerne mal in die Kommentare, ob ihr auch in Vici investiert seid oder in eins der anderen Unternehmen. Und wenn euch ein anderer REIT interessiert, dann schreibt es mir bitte auch in die Kommentare. Dann schreibe ich ihn wieder auf meine Liste für Videoideen, weil Vici wurde sich nämlich auch gewünscht. Deswegen habe ich jetzt auch ein Vici-Video gedreht. Also ich bedanke mich fürs Zuschauen. Ich wünsche euch noch ein frohes neues Jahr 2026 und wir sehen uns das nächste Mal. Bis dann. Ciao, ciao.